Erik, mach di uf e Wag zum König und dann nimm die Pergamentrolle und bewahr sie gut uf. Der Plan wird dir helfen, der Weg uf Songanufe zu finden. Aber wird der König mich überhaupt zu sich hineinlassen? Lies doch, was auf dem Papier steht. Es ist eine Einladung für das grosse Fest. Alle sind eingeladen, du auch. Und der König sucht einen neuen Ritter. Ritter? Aber ich werde doch nie ein Ritter. Das sagen einmal die Leute. Doch, beim König kannst du ein Ritter werden. Wart nicht mehr länger. Pack deine Sachen und mach dich jetzt auf die Reise. Großvater. Großvater. Der Großvater ist gestorben. Jetzt hat Erik niemand mehr hier im Dorf. Die anderen Kinder haben ihm schon sein ganzes Leben lang «Fremde» nachgerufen. Er hat nämlich ganz dunkle Haare und nicht so helle wie die anderen Kinder. Und manchmal sind auch die Grossen nicht netter gewesen.